Oben am Hang sah er Lichter, vereinzelt an Rändern von Wegen, silbrig Bushaltestellen, zwei Fenster in Gold, schnelle Flugzeuglichter und langgezogen die der Autobahn. Bläulich die Scheinwerfer der Mautstationen. Der Dunst der verwachsenen Dörfer, sandig, links hinten und rechts ein paar Sterne am Himmel. Der Mond war weiß, die Lichter der Fabriken gelb und rot. Direkt vor ihm, mächtig, die Fabrik mit Lämpchen besetzt, die ihre Schornsteine, Kessel, Brücken und Bänder säumten, übersäten, von denen sich manche drehten, dann erloschen, erschienen, wieder langsam blinkend untergingen. Immerian fühlte sich ganz fröhlich. Katkas Haare waren schwarz, genau wie ihre Augen, die im Moment geschlossen waren. Am Fuß des Hangs hatte sie seinen Arm um ihre Taille gelegt, während sie ihren Arm um seinen Hals schlang, worauf er sie den ganzen Hang hinaufgeschoben hatte. Obwohl der Pfad schmal war und steil, achtete er kaum auf ihn, sondern sah ihren Nacken an und ihr Gesicht. Totos Leine ließ er fallen, um ihn kümmern wollte er sich nicht. Der Hund lief aber nicht fort, auch auf Immerians Zischen keine Reaktion. Jetzt saß er glücklich an seine Beine gedrückt, die warm wurden, wann immer Totos seinen Kopf von der Ebene weg zu Immerian drehte und auf seine Schienbeine hechelte. Wind ging, der Rauch zerstob, kaum war er aus den Schornsteinen getwollen. Er atmete tief ein, in der Luft ruß und der flüchtige Geruch nach etwas anderem. Katka schwitzte. Er verfluchte den Wind, der an ihrem Rocksaum riss, den Stoff gegen ihre Beine schlug und sie umzuwerfen drohte. Es kam ihm vor, als sei sie abwesend wie hypnotisiert von den Fabrikslichtern und erwünschte, sie stünden mindestens drei Stunden noch so fest geschminkt an ihn. Er sah Katka vor sich, wie sie dargelegen war auf der Bank in seiner und Fritz Walters Küche, als er sie knapp nach seinem 21. Geburtstag zum ersten Mal gesehen hatte. Sie schlief, die Arme hinter den Kopf gelegt. Splitternackt war sie. Eine Strähne ihres Haars rann ihren Arm entlang in ihre Hand. Schwarz, ihre Augenbrauen in langen Bögen geschwungen, schwarz die Achselhaare, die der Scham. Obwohl er in dieser Phase geradezu besessen von Oberschenkeln war, interessierten sie ihn nicht. Auch nicht ihr Becken oder der Bauch, die schön waren, zweifellos wie Gehaun aus weißer Schokolade, aber gefesselt inmitten all dieser verschwenderischen Magdlosigkeit hatten ihn ihre Brüste. Heiß war es in der Küche. Damit die Nackte sich nicht bewegte, hatte Fritz Walter zu viele Scheite in den Ofen geworfen, denn ihre Brüste schwer und rund wirkten, als würden sie schmelzen. Sie waren ungleich groß, eine zum Nabel hin gesunken, die andere auf ihre Seite gerutscht und wie beim Anblick eines schiefgehängten Bildes konnte er nicht anders, als ihre Brüste im Geist zu berühren und anzuheben und zurechtzuschieben, wie sie auf dem Körper liegen mussten nach den Gesetzen der Symmetrie. Er fühlte sich zu seiner Überraschung nicht erregt, war eher besorgt, alarmiert angesichts der zerlaufenden Brüste, als könnten sie jeden Moment herabtropfen und er wäre es, der sie auffangen müsste, besonders die linke Brust, die so matt glänzte. Er setzte sich zögernd an den Küchentisch, ungebührlich nahe an die Schlafende, aber abgewandt von ihr. Beobachtete Fritz Walter eine Weile bei der Arbeit. Hinter ihm das Küchenfenster, aus dem man in den Hof hineinsah, Ehefreu wuchs über das Hinterhaus, rote Blätter vermischt mit grünen und wieder anderen, die so tief im Häuserschatten ihm ganz schwarz erschienen. Er stand dann auf und ging unvermittelt weg von der Nackten an Fritz Walter vorbei und zur Eingangstüre hinaus, die hinter ihm zufiel. Er konnte sich heute noch an die Bäume erinnern, die damals im eisigen Park zwischen Schlussburg und Venosta standen. In langen Alleen durch die er ging auf der Suche nach der Frau mit den Augen, die immer zu geschlossen waren, die Augenbrauen so weit geschwungen und das Haar so gewellt und das Schamhaar so dunkel. Ihr Gesicht nicht in Menschenmengen, nicht in der Straßenbahn. Tage vergingen und alles, was er noch wusste von ihr, legte er zusammen, presste es in dichteste Erinnerungen und modellierte ein Gesicht aus einem Oberkörper. Aus der rechten Brust machte er ihre Stirn, weiter wandte sie sich zur Schläfe, zog sich schmal zur Oberlippe hin. Aus der Wölbung der linken Brust formte er die Augenbrauen, die Nase, das Kinn und es war ihm egal, dass ihre Augen ohne Glanz die Brustwarzen waren. Er wollte sie sehen, wollte sie sehen, sie lag in seinem Kopf herum mit schmelzenden Brüsten. Immerjan war ausgenommen von einigen Stunden unruhigen Schlafs durchgehend auf den Beinen, rastlos durch Straßen gestreift, betrat ihm unbekannte Viertel, fuhr mit der Straßenbahn an die Ränder Ostendorfs, schaute trotz Höhenangst durch jedes einzelne Fenster des Schlussburger Burgturms, saß in Cafés an strategisch günstigen Punkten, bestellte abwechselnd Kaffee und beruhigenden Tee, bis ihm der Magen wehtat und er benahe die Suche aufgab, wegen der Schwierigkeit, eine Frau wiederzuerkennen, die er nur mit geschlossenen Augen und ohne Kleider kannte. Seine Freundschaft zu Fritz Walter veränderte sich. Er fühlte sich fiebrig und Fritz Walter wollte er nicht nach ihr fragen. Es war klar gewesen, dass sie und Fritz Walter irgendeine Beziehung zueinander hatten. Fritz Walter hatte immer irgendwelche Beziehungen zu seinen Modellen. Die erste Frau, mit der Immerjan überhaupt schlief, war ein ehemaliges Modell seines Mitbewohners, das Fritz Walter offenbar in seinem Bett vergessen hatte. Ein Regentropfen traf Immerjan am Hinterkopf und noch einer schlug gleich darauf auf seine Hand, die er in einem Reflex über Katkas Stirn gelegt hatte, die wirklich im Stehen eingeschlafen war. Toto war wieder auf den Beinen, umkreiste sie und kläffte die Tropfen an. Immerjan berührte vorsichtig ihre Hand. Weich war sie. Als er Katka kennengelernt hatte, war sie an der Innenseite schwierig, vor allem ihre rechte Hand, wegen der Arbeit in der Kantine. Er flüsterte Katka in ihr Ohr, aber sie reagierte nicht. Er sah sie wieder von der Seite an und stellte fest, wie sehr sie in einem bestimmten Licht Paula Modersohn Becker auf dem Selbstbildnis nach halblinks die Hand am Kinn glich. Die Form ihres Kopfes der Haaransatz, die Größe ihrer Augen und die Stellung ihrer Ohren. Er fragte sich, ob sie ihn immer schon an Modersohn Becker erinnert hatte und es ihm bloß nicht bewusst gewesen war. Wäre ihm die Nackte auf ihrer Küchenbank gleichgültig gewesen, hätte es dann nicht eine gewisse Ähnlichkeit gegeben. Aber vielleicht bildete er sich das alles nur ein, jetzt im Nachhinein. Auf dem Selbstbildnis war alles am Modersohn Beckers Pfirsichfarben im Gesicht weich, die Wangen, die Lippen. Die Stränge, die früher immer um Katkas Mund gelegen war, ging Modersohn Becker vollkommen ab. Heute, mit 50, waren Katkas Züge weicher, alles war runder an ihr geworden, durchscheinender und paradoxerweise auch wieder dunkler. Der Bereich unter ihren Augen ein paar neue Muttermale. Einzig ihre Haut war blasser geworden, als hätte sich ihre Kühle dorthin geschlichen. Immerian mochte die eitle Cassiopeia, Frau des Käfhäus, behauptete, schöner als die Tochter des Meeresgottes zu sein. Daraufhin band man ihre eigene Tochter an einen Felsen im Wasser, damit sie der Walfisch zur Strafe fresse, aber dem zuvor kam Perseus, der, jetzt vieles Immerian wieder ein, Andromeda rettete. Dann war sie seine Frau. Er klopfte leicht auf Katkas Oberarm und sah, wie sie widerwillig die Augen aufschlug. Komm, es regnet, sagte er. Sie schloss die Augen wieder, murrte italienische Wörter, die er nicht verstand und lehnte den Kopf zurück, sah in den tiefen Gewitterhimmel über ihnen. Toto sprang hoch an ihr, sie erschrak, dann war sie wieder wach. Komm, gehen wir zu Fritz Walter, sagte Immerian. Und Katka nickte nur, sie richtete sich auf, löste ihre Arme von ihm und murmelte, wie lange stehen wir dann hier herum, du und ich und Toto. Sie sah sich um nach dem Hund, bückte sich und bekam nach mehreren Versuchen wieder die Leine in die Hand. Fritz Walter war kürzlich erst in die Gegend hinter den Fabriken nach Kronen gezogen, in die Straße, in der sich abgesehen von einer großen Apotheke nicht viel befand. Ein Mietshaus samt Garten hatte er sich gekauft. Das Haus, dort unten mit den Fenstern, die leuchten, erklärte Katka Immerian, der noch nie in Fritz Walter's allerneuesten Haus gewesen war. Sie zeigte auf das mit den beiden honiggoldenen Fenstern, die ihm zuvor schon aufgefallen waren, es war das höchste Haus in der Umgebung. Er hatte nicht gewusst, dass sie es schon kannte, aber ihr war die Gegend hier insgesamt sehr vertraut. Manchmal ärgerte sie sich darüber, dass sie, egal wohin sie ging, nicht mehr die Orientierung verlor, weil sie die Senke so oft schon durchwandert war, dass sie jeden Meter kannte. Katka warf ihr Haar zurück, raffte es mit einer Hand zusammen und drehte es zu einem Strick, den sie mit einer Klammer hochsteckte. Prüfte den Sitz des Knotens und strich sich eine Strähne hinter das linke Ohr. Wie oft er diese Bewegungen, die Hand, den Strick, die Klammer, die Hand, den Knoten in immer dieser Reihenfolge schon gesehen hatte, unzählige Male. Selbst als sich Katka die Haare abschnitt, weil er die Hitze eines Sommers zu schaffen machte, mit einer Schere in den Zopf gefahren und ab war er, behandelte sie die kurzen Haare mit den gleichen Bewegungen und beklagte sich in den folgenden Wochen über die Abwesenheit ihres Zopfes. Kannst du dich noch erinnern, hatte sie gefragt, mein glänzender Zopf, mein Haar, weswegen er das erste Mal so richtig genervt von ihr gewesen war. Immerjans Zuversicht, ausgelöst durch Katkas Nähe und der Kühler über der Ebene, war verschwunden. Nur daran zu denken, in Fritz Walters neues Haus zu gehen, kostete ihn Überwindung. Er wollte jetzt wirklich nicht mit Fritz Walter über seine Bilder sprechen, seine Serie. Katka kraulte totes Kopf, sie flüsterte, nicht mehr weit, nein, nein, die faulen Wolken regnen nicht. Immerjans sah hoch, ein paar schwere Tropfen fielen nach wie vor auf sie hinunter, aber regnen einen konnte man es nicht. Der Wind trieb die Wolken weg von ihnen. Sie ging los und, obwohl es ihm vorkam, als sträubten sich selbst die Büsche am Hang, die hüfthoch Katkas Körper streiften, als sie schnell geübt durch sie hinunterging, ging er hinterher. Trödelte den Weg am höchsten Punkt des Hangs entlang und wäre um ein Haar gestürzt, als er plötzlich abfiel. Immerjank kämpfte sich mühsam nur von einem Buckel zum nächsten hinunter, hielt sich an dornigen Ästchen und sah immer auf dem Pfad direkt unter sich, nie weiter nach vorn. Manchmal verstummte das reißende Geräusch von Katkas Schritten durch das Gras und Toto bellte und er wusste, sie stand jetzt da, sah sich ungeduldig nach ihm um, der sich in die Büsche krallte wie in die verfilzten Haare einer übergroßen Frau und schloss dann aus wiedereinsetzendem Ratschen, Fluchen, dass sie ihr Kleid aus dornigen Ästchen, Ranken befreite und weiterging. Danke fürs Zuhören. Zuhören.